Campingfreunde, ich bin's mal wieder. Diesmal geht es mal wieder raus. Ich bin hier in der alten Heimat, wo ich gewohnt habe. Und das ist gleich in der Ecke von Tschechien. Also die Grenze Tschechien ist ganz nah. Ich bin jetzt auch schon in Tschechien auf der Autobahn. Das ist der erste Rasthof. Die Tankstelle hat leider zu, aber ist nicht schlimm. Heute geht es auf einen Campingplatz. Es sind noch ungefähr 45 Minuten Fahrt und dann bin ich schon da. Es ist jetzt ja um 8 oder so. Ich hoffe doch mal, dass die noch offen haben. Aber ich glaube, der Campingplatz, der ist relativ offen. Man kann da auch einfach drauf fahren und am nächsten Tag früh dann bei der Rezeption sich anmelden. Ich denke, das wird kein Problem sein. Drückt die Daumen, dass noch Platz ist. Ich freue mich drauf auf das nächste Campingabenteuer. Und ich nehme euch gerne mit. Bis dann. Auf geht's. Bin gelandet. Der Campingplatz ist irre voll. Überall qualmt. Hier ist ein Konzert gerade und jetzt kriegt erstmal der Hund was zu essen, der hat Hunger. Guten Morgen an alle Campingfreunde. Ja, ich bin jetzt aufgewacht. Es ist bewölkt. Ein schöner Campingplatz, kann ich nur empfehlen. Ich werde jetzt hier gleich mal rausfahren und mir einen Supermarkt suchen und mal die Gegend erkunden. Ihr könnt euch jetzt gleich mal ein bisschen umschauen hier. Es ist richtig witzig, jeder ist hier mit dem Zelt da. Und alle stehen ganz wahllos auf der Wiese, richtig cool. Das Festival ist vorbei. Hoppala, der Diesel springt auch nicht mehr ganz so frisch an. Und wir schauen uns mal gleich um. Dann seht ihr mal hier den Campingplatz. Auf geht's. Überall sind hier auch, wie gesagt, diese kleinen Feuerstellen. Ich glaube, das ist eher so ein Insider für tschechische Gäste. So, auf geht's. Hoppa. Also es war richtig voll die Nacht. Jetzt reisen schon wieder ein paar Leute ab. Vielleicht sind die auch alle nur gekommen wegen dem Festival. So, ich muss mir ein bisschen den Weg suchen. Alles ist ein bisschen zugeparkt. Wir fahren mal hier lang. Es sind auch ein paar Dauercamper hier, aber ganz wenige nur. Die meisten reisen hier wirklich mit Zelt an. Aber sehr schön. Gefällt mir gut. In Tschechien muss man übrigens mit Licht fahren, nicht vergessen. Es sind auch viele Hunde hier. Kommen wir gleich vorbei an ganz vielen Buden. Da gibt es was zu essen, Kaffee, was zu trinken und es ist alles richtig günstig. Also ich habe jetzt 2 Nächte gebucht. Das kostet in etwa 36 €. Auto, Hund, 2 Personen. Da vorne ist die Rezeption. Und als ich gestern so gegen 9:45 hier da war, saß da immer noch jemand und hat uns in Empfang genommen. Und hier links ist auch noch ein schöner See. Ich weiß nicht, ob man den jetzt sehen kann. Hier kann man auch baden. Kleiner See. Wenn die Sonne lacht, gehe ich dann auch noch mal.
Als ich gestern hierher gekommen bin, war der Parkplatz komplett voll. Also es war richtig viele Menschen. Auch, glaube ich, welche, die einfach nur hier in dem Auto übernachtet haben oder nur wegen dem Konzert da waren. Und es ist hier eine wunderschöne Umgebung. Man ist hier gleich direkt in den Bergen. Hier steht ein Angler. Und hier vorne gibt es dann auch noch ein Stück Campingplatz. Das ist aber ein bisschen gesitteter. Dort kann man kein Feuer machen. Hier riecht es nach Kacki. Irgendeiner hat gepupst. Also es gibt hier keine Wegpfeiler, ne, so am Straßenrand. Es gibt auch keine Mittellinie. Irgendwie habe ich auch noch keine richtigen Verkehrsschilder gesehen. Jeder fährt hier so ein bisschen, wie er lustig ist. Die Straßen sind holprig, aber es ist wunderschön hier. Kleine Ortschaft hier. Alles ja gar nicht so belebt. Noch 7 Minuten, dann bin ich im Stadtzentrum. Hunger! Also jetzt bin ich hier in so einem Industriegebiet. Dort gibt es einen Supermarkt. Da werde ich mich mal mit Köstlichkeiten eindecken. Vielleicht finde ich was Leckeres, ich denke schon. Der Hund jault auch schon. Ich glaube, der hat auch Hunger. Dagi! Stoppschild und Durchfahrt verboten. Da müssen wir mal schauen. Zentrum ist umgeleitet. Das machen wir doch. Die Umleitungen sind hier so in orangen Schildern. Okay, dann fahren wir mal hier lang. Bing. Ich war jetzt einkaufen. Ihr seht, nur gesunde Sachen. Ich habe auch mal eine Süßkartoffel mitgebracht, weil ich mal probieren will, wie lange die braucht, wenn ich da kochen werde. Und ja, ich will einfach mal probieren, ein bisschen gesünder beim Camping zu leben. Nicht immer nur Spaghetti zu kochen. Dauert vielleicht ein bisschen länger,
wenn man die Möhren und die Kartoffeln gar haben möchte. Aber die Zeit habe ich, die nehme ich mir. Und dann gibt es ein gutes Frühstück, gutes Mittag und gutes Abendbrot. Salat, Tomate, Milch, Apfel, Paprika, Mais, Oliven, Körner, getrocknete Tomate, nochmal Tomate, Haferflocken, Rosinen, Pesto, Körner, Nüsse, Käse, Sirup, Birne, Süßkartoffel hatte ich schon, Gurke. Zurück auf dem Campingplatz. Normalerweise wäre dort mein Platz gewesen, neben dem Pavillon. Da stehen jetzt aber ein paar neue Leute. Ich hatte nur meine Stühle draußen stehen lassen und die Fahrräder und kein Zelt sozusagen. Und demzufolge habe ich mir jetzt einen neuen Platz einfach gesucht. Die Wiese ist groß. Hier geht noch einiges. Jetzt ist hier mein neues Zuhause. Schon den Lack abgeschabt. Gelbe Farbe. Ich habe nämlich jetzt eine neue Lösung gefunden für meinen Campingtisch. Der wird jetzt nämlich einmal hier reingehangen ins Auto. Und jetzt, damit muss ich den nicht mehr unten drunter legen. Und jetzt versuche ich den mal hier rauszukriegen aus dem Wirrwarr. Der ist nämlich gut verbunden. Wir schauen mal, ob das jetzt hier so einfach rauszuziehen geht, wie ich mir das dachte. Ach Gott. Jawollo. Und das war ja einfach. Prima. Alles dabei. Hängetisch, Bettverlängerung. Wunderbar. Das Wetter ist nicht das Beste. Schon ein bisschen kühl. Eigentlich sollte er richtig heiß werden. Wir schauen mal, was noch so kommt an Regen oder Nicht-Regen. Lecker, lecker, lecker. Das ist Rindermagen, Pansen. Ich habe jetzt das Messer geschärft mit dem anderen Messer. Das hat auch gut funktioniert. Und jetzt kriegt der Hund gleich was zu essen. Nicht wahr, Ducky? Ducky. Mama, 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 Mama. Lecker, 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 lecker. Guck mal, du musst noch nicht mal mehr aufstehen. Kannst das gleich reinhauen. Was? Noch nicht hungrig? Tja, du wartest auf was Besseres, ne? Bei mir gibt's heute Reis. Hallöchen! Also ich sitze jetzt hier ein bisschen im Regen und schneide mir ein bisschen Gemüse für mein baldiges Mittagessen. Der Reis auch etwas länger. Aber ich habe hier schon mal ein paar frische Sachen, ein paar Oliven, die ich nebenbei ein bisschen snacken kann. Hoppala! Und da ich meine Schüssel vergessen habe, muss ich mir das jetzt hier in dieses kleine Kochgeschirr einfüllen. Und das wird dann so zum Reis gegessen.
Hauptsache der Hund hat es trocken. Aber den scheint es nicht zu stören. Der lässt den Kopf aushängen. Ja, ich weiß auch nicht, was hier das Wetter macht. Ich habe eigentlich gedacht, es ist Sonne. Vielleicht muss ich dann doch noch mal meine Plane übers Auto hängen. So, ihr seht, das Essen ist angerichtet. Das sieht heute mal richtig gesund aus. Viel frisches Gemüse, Tomaten, Paprika, Möhren und Salat, Gurke. Und hier gibt es dann jetzt den leckeren Reis mit Oliven, bisschen Olivenöl daran. Und das ist eine Feta-Soße mit Hafermilch angerichtet. Salz und Pfeffer. Ich hoffe, das wird schmecken. Ich werde mir das jetzt hier schön zubereiten. Und dank des neuen Umbaus der Küchenbox habe ich hier tatsächlich auch ein kleines Tischchen mir geschaffen, wo ich jetzt hier mein Mittagessen einnehmen kann. Lecker, ich freue mich drauf. Guten Appetit! Der Reis hat natürlich ein bisschen länger gedauert, aber die Zeit habe ich mir einfach mal genommen, damit es auch mal was anderes auf den Tisch kommt, anstatt immer nur Spaghetti. So, okay. Das haben wir. Frische Tomaten, Paprika. Gurke. Ja, ich habe jetzt hier ja keine Schüssel mit, deswegen habe ich jetzt hier das kleine Kochgeschirr genutzt als Schüsselersatz. Ja, das geht schon. Perfekt. Okay, und jetzt gibt es noch ein bisschen Söschen hier. Mm. Ja, lecker, lecker, lecker. Bon Appetit. Jetzt wird gegessen. Mittagsschlaf. Satt geworden. Es hat super lecker geschmeckt. Das möchte ich auf jeden Fall mal wieder machen. Mit Reis und Gemüse. Mm. Und jetzt wird ein bisschen gekulpt. Nachti. Einer ist immer müde. Stürmisch hier. Jetzt fliegt hier alles um. Jetzt muss ich erstmal ein bisschen die Stühle einräumen, damit die nicht nass werden, wenn jetzt gleich hier der übelste Regen kommt. Aber das kann man ja nicht ändern. Kalt, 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 kalt. Schnell wieder rein. Langsam fangen jetzt schon wieder die Feuer an zu brennen. Deswegen überlege ich, ob ich auch noch ein kleines Feuerchen mache. Ich habe mir nämlich ein kleines bisschen Holz eingepackt. Das könnte ich jetzt gut nutzen, um hier am Abend noch ein paar warme Stunden zu haben am Auto. Jetzt wird's kuschelig. Das knistert schön. Aufpassen hier. Jetzt sind die Sägespäne gleich durch. Mal gucken, ob das kleine Holz hier Feuer fängt. Ist auch ganz schön dunkel fürs Film schon, wie ihr merkt. Sonst habe ich immer so eine Lampe an der Kamera, aber die ist gerade leer. Ach schön. Ich mache es mir jetzt gemütlich hier am Feuer und genieße das Campingplatz-Feeling. Der Abend geht zu Ende. Das Feuer ist jetzt aus. Es war schön gemütlich. Es sind jetzt 9 Grad. Ich bin froh, dass ich meine Winterschlafsäcke dabei habe. Die sind schön warm und jetzt wird geschlafen.
Und ich wünsche allen eine gute Nacht. Wir sehen uns morgen wieder. Bis dann.